Friedrich Hölderlin, Andi Parzen Nur einen Sommer gönnt ihr Gewaltigen Und einen Herbst zu reifem Gesange mir, Das williger mein Herz vom süßen Spiele gesättigt, Dann mir sterbe. Die Seele, der im Leben ihr göttlich Recht nicht ward, Sie ruht auch drunten im Orkus nicht. Doch ist mir einst das Heilige, Das am Herzen mir liegt, Das Gedicht gelungen. Willkommen dann, o Stille der Schattenwelt, Zufrieden bin ich, wenn auch mein Seitenspiel Mich nicht hinabgeleitet. Einmal lebt ich wie Götter, Und mehr bedarf's nicht.